so eine Eisenbahnbrücke, da ging ein Industriegleis drüber. Auf diese Brücke hat man von 2002 bis 2003 das ehemalige MDR Riverboat gebaut. Von 2003 bis die Pleite hinher war es nicht. Alles andere ist erst viel, viel später hinzugekommen. Es ist also historisch so gewachsen. Heute ist die Waldgebiet, dann geht es über Blauenkreuz, Gera, Zeit hierher zu uns nach Leipzig, nach 257 Kilometern. Ist sogar ziemlich teuer geworden, zählt heute unter Wild. Ist sogar ziemlich teuer geworden, zählt heute unter Wild. Die waren sündhaft teuer und sehr gefragt. Zu DDR-Zeiten, da war es eine große Kfz-Werkstatt, eine Karosseriewerkstatt. Nach der Wende wurde es noch eine Zeit lang gewerblich genutzt. Dann die Architektur zumindest hier vom Wasser aus gesehen. Das sind das zwei ineinander gestellte Ls und ich denke, das ist schon mal was Außergewöhnliches. Wir kommen jetzt zur Kaubrücke Industriestraße. Schalten Sie hier mal drunter durch oder drüber weg. Man meint doch einen Blick in die Hamburger Speicherstation zu werfen. Das ist die ehemalige Firma Titel und Funker, die Kammwerksschimmerei, gebaut von 1880 bis 1900. Zu DDR-Zeiten, die Bundbahnwerke. Wir haben eigentlich über 3000 Menschen gearbeitet. Heute sind es die Elster. Der Komplex gehört zu den UNESCO-Welterbe. Das ist eines der größten deutschen Industrieprojekte. Die Außenhäuser, die Sie gleich nach oder rechts sehen können, das sind Eigentumswohnungen, Reihenhäuser. 2005 wurden die hier auf dem ehemaligen Kohlemarktplatz der Bundesbahnwerke errichtet. Und das Besondere, jeder, der hier drüben wohnt, der hat in diesem kleinen Kraftwerk von dem Rest einen eigenen Kohleverleger. Schauen Sie mal, der andere Wagen einfach, der hat sich so eine Swimmingpool gebaut. Das sieht er gebaut aus. Sie erinnern sich, ich sagte es ja, wir müssen sich sofort entscheiden. Bleiben Sie mal auf der rechten Seite. Wenn Sie hier über das Geländer schauen, man kann so ein bisschen durch den Baum durchgucken, das geht. Da sehen Sie im Hintergrund das große Gebäude mit den großen Halbkreisfenstern. Das war früher das Heizkraftwerk der Bundeswehr. Heute sind hinter diesen Fenstern Wohnungen. Was mir ging damals links los, 1880, dann kam rechts 1890, zum Schluss wieder links 1900. Wenn Sie sich die Gebäude mal in dieser Reihenfolge anschauen, dann werden Sie feststellen, umso jünger die Gebäude werden, umso niedriger werden die Fenster. Also links ganz hoch. Rechts auch noch, da gibt es noch die Galerie, aber schon ein bisschen kleiner. Und hier hinten beim letzten Teil, ja, da gibt es keine Galerie mehr. Da gibt es schon ein Stockwerk mehr, bei gleicher Bauhöhe wie beim ersten Gebäude. Die hören heute zur Verwaltung. Und nach Leipzig gekommen sind sie auch wieder. Rechts, wo es dran steht, sind sie drin, zumindest verwaltungstechnisch. Links, da sind es. Auf der linken Seite die Klingervilla, das Elternhaus.
Haus von Max Klinger. Die Eltern, die waren Seifensieder und Parfümfabrikanten. Der Sohn Max Klinger, einer der letzten großen Künstlerfürsten. Maler, Bildhauer, Grafiker. Man kann im Leipziger Bilder sehen. Einige Kunstwerke hier betrachten. Bis vor ein paar Jahren. Das Stadthaus zählt ohnehin zu den größten Europa. Mit Stadthaus 62.000 Quadratmeter Fläche. 1.700 neu abgeschlossene Räume. Drei Verwüstungen für Stadtbereiche. Als Wunsch bieten wir hier auch den Schwiegermutterbotschaft. Der Petersteg hier vor uns, der ist ja auch schon neu gebaut worden. Breiter ist er nicht geworden, aber höher ist er geworden und abends schön angeleuchtet. Die Gebäude, die man auch hier schon nach der Bilder die Herr-Ripper-Post ausgestrahlt. 2008 ist der Mitteldeutsche Rundfunk ausgezogen in die Kantstraße, in die Studios. Dann stand das hier ein paar Jahre leer. Jetzt ist es aber auch schon wieder ein paar Jahre. Dann guck mal hier. Der Rest surfen ist die erste. Abgeklappert, wissen Sie warum? Die schmecken gut und vor allen Dingen den Nutria schmecken die ganz lecker und der Maschbeeren. Sie wissen warum die so gut schmecken? Ich habe mir das erklären lassen. Ich wusste das gar nicht. Diese Blüten, die entwickeln ein bisschen Alkohol. Das hat eine Nutria.